Hi, also ich bin gerade auf dem Weg zur Kausam Road. Irgendwie bin ich immer in solchen, keine Ahnung, Gassen. Jedenfalls bin ich im Bus gewesen, der im Bus das Geld einsammelt, gezeigt, wo ich hin möchte. Und dann hat er mit dem Kopf geschüttelt und dann habe ich irgendwie nichts zahlen müssen, keine Ahnung. Ich glaube, er hat es nicht kapiert, ich habe es nicht kapiert und schließlich musste ich nichts zahlen. Dann habe ich gesehen, dass der Bus von der Straße abfährt, dann bin ich ganz schnell rausgegangen. Und dann bin ich in einen anderen Bus gestiegen und da habe ich einfach mal 10 Bart bezahlt. Und dann habe ich 2 Bart zurückbekommen. Also kostet es anscheinend 8 Bart, wenn keine Klimaanlage im Bus ist, glaube ich. Ich habe es gerade geschafft, mit dem Bus zu fahren. Diesmal ist der Bus genau so gefahren, wie Google Maps es gesagt hat, zum Glück. Ich bin jetzt ein bisschen zu früh, weil ich wusste nicht, wie der Verkehr ist. Und jetzt laufe ich gleich zur Kausam Road nochmal, weil da habe ich gestern einen Ausflug gebucht, sozusagen nach Ayutaya. Oder Ayutaya, keine Ahnung. Guck, da sieht man voll gut diesen Bus. Und da ist es auch voll schön hier. Ich bin in irgendeinem Park, aber ich weiß nicht. Man glaubt, es kaut aber heute Morgen. War es echt frisch. Also es war kalt. Jetzt geht es so, es sind so um die 20 Grad, glaube ich, gerade. Aber es werden heute noch 32. Guck mal. Hi. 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 Also ich bin jetzt in der Juttaja und es ist superschön, wie immer, ne? Überall sind Buddha-Statuen. I'm in a chase, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy... I don't know, don't hit me. It's almost... Like in the Piso? Yeah, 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 like in Piso, yeah. Kann man die Bäume da hinten sehen? I'm out of control. Don't know what this dance is. But at least I'm not dancing alone. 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 You heard what I said. I blame you lover. I'm out of my head. Ich habe einen schönen Tag.